Rabiossa von Shakira, 64 Count, ein Drei-Rohr-Letter. Ja, Skate, Skate, Schachtel vor, Skate, Skate, Schachtel vor. Vor, Rock, Back, Schachtel, Return, Vor, Schachtel, Return, Cross, Last, Step. Side, Rock, Close, Hold, Side, Rock, Close, Hold. Green, gedreht mit der Perse, Side, Cross, Rock, Rock. Heel, Grin, Föder, Rego, Back, Rock. Heel, Grin, Back, Rock. Schachtel vor, Right, Turn, Schachtel, Left, Left, Turn. Step, Hold, Cross, Step, Hold, Cross, Schachtel mit ganzer Linksdrehung. Viertel, Turn, Viertel, Turn, Shin, Me, Right, Shin, Me, Left. Zweite Folge, wir haben durch die ersten 230 Stauds getanzt. Dann kommt die Brücke. Die Brücke besteht auf Jazzbox. Zweimal bei einer Viertel-Drehung rechts. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Ein Cross, Rock, Close. Cross, Rock, Close, Right. Cross, Rock, Close, Left. Und zweimal eine halbe Linksdrehung, Fern und Fern. Nach dem vierten Durchgang wurde die Brücke zweimal getanzt. Und nach zweimal der Brücke gibt es vier Schritte Pause. Nach dem fünften Durchgang wurde die Brücke einmal getanzt. Tanz ist vorbei. Ende. Und nach dem fünften Durchgang wurde die Brücke einmal getanzt.